Hi, ich bin Dirk. Ich bin mal wieder unterwegs mit dem Roten Baron. Ja, unterwegs mit so einem Camper hier. Ist ganz cool mit Bett, Fernseher, Kühlschrank. Also richtig Luxus. Hat nichts mit Survival oder so zu tun. Trotzdem alles ganz outdoor angelegt. Wir sind hier an einem Privatteich und angeln. Nebenbei spielen wir ein bisschen Schwedenschach, Schnitzen, Löffel, Holz. Wird allgemein bearbeitet. Ja, und wenn ihr Bock habt, ein bisschen mitzuchillen, mitzugenießen, bleibt dran. Ja, den frisch gefangenen Fisch verwerten wir gleich. Müsst ihr mal gucken. Einmal in der Pfanne halt mit ein bisschen Datteln, Zwiebeln und ein bisschen getrockneten Mango. Und hier haben wir uns Filets von gemacht und die lassen wir über Stunden im Rauch und in der Hitze vor sich hin vegetieren. Das schmeckt mega geil. Gehen wir zum Roten Baron. Hey Digga, Chillmodus oder was? Was bist du? Wir haben Zeit. Ja, wir haben Zeit. Ja, wir chillen. Bleibt einfach dran, das wird gemütlich und lecker. Die Pose vom Wind. Ist ein bisschen Wind aufgekommen, das nervt gerade ein bisschen. Ah, das heißt nervt, aber wenn die See glatt ist, ist cooler, ne? Auf jeden Fall. Da haben wir noch Schwedenschach aufgebaut. Zwischenzeitlich daddeln wir auch mal ein bisschen. Wunderschönes Fleckchen Erde hier. Gucken, ob er den herkriegt. Kämpft ganz schön, ne? Hugo, stopp! Kannst du den in den Kescher reinziehen? Okay, und wir haben ihn an Land geholt. Schönes Ding. Hugo, stopp! Zurück! Zurück! Hugo, was machst du da? Der Knaller. Immer wenn er etwas zu fressen kriegt, rennt er hier übers Gelände und versteckt das. Frisst das nicht. Oh, schon okay. Leben ist so schön. Ich glaube, ich mache mal einen Kaffee. Ja, ich glaube, ich mache mal einen Kaffee. Ja. Aber noch mal gucken, was unser Frühstück macht. Trotzdem vor sich hin, ne? Willst du gleich mal eine Packung kriegen? Und ich mache einen Kaffee und dann ziehe ich dich ab. Sehen wir. Ja, werden wir sehen, werden wir sehen. Ich habe meine Kanne vergessen. Sonst würde ich auch Feuerwasser machen. Das wäre geiler vom Style her. Naja, ist halt so. Aber mit Feuerstein gestartet.
Dosierung ist ganz wichtig. Ich habe mein selbstgemachtes Messer dabei, von Luca mit C, irgendwann mal geschenkt bekommen. Das ist in einem ein oder anderen Video von mir ja zu sehen. Das ist ein Stück Geweih, eine alte Feile, hier selbst die Lederscheide selbst gemacht. Wie gesagt, in den anderen Videos habe ich das auch schon mal gezeigt oder immer wieder mal erwähnt. Aber es ist ein mega geiles Geschenk, was er mir hier vermacht hat. Cooles Teil. So, gehen wir mal in den Kühlschrank. Die kommt gleich auch noch zum Einsatz. Was das ist, zeige ich euch gleich. Müsst ihr dranbleiben. Fladenbrot. Ja, und hier Schuhe aus, ne? Ah, herrlich, Leute. Das Leben kann so schön sein. Mega geil. Ja gut, während der Arbeitszeit nicht auf dem Bett rumlümmeln. Das bringt nichts. So, der Deckel drauf. Macht vielleicht Sinn, dann geht das ein bisschen schneller. Der rote Baron hat einen kleinen Hunger. Jo. Hat er mal einen Tisch gedeckt, ne? Aber hier, geile Tasse habe ich gekriegt. Bester Papa. Der Mann, der Mythos, die Legende. Ich glaube, die sprechen von mir. Ha! Der rote Baron. Schönes Ding. Ja. Viel Spaß damit. Hau rein. Ach, das Ding mit diesen Hakenausroller? So, ich werde mich mal ein bisschen handwerklich betätigen. Ich möchte mir einen Wanderstock mal machen. Und ich habe Bock, irgendwie mal einen großen Löffel zu machen. Dazu habe ich mir so ein bisschen Holz besorgt. Der Wanderstock ist jetzt nicht der allerschönste, aber ich habe hier alles abgesucht. Ich hätte gerne so einen verdrehten, verschnorkelten. Aber da muss ich noch mal ein bisschen intensiver suchen. Ja. Mit dem fange ich jetzt erstmal an und beschäftige mich mal ein bisschen damit. So, mal eben ganz fix einen kleinen Wanderstock gemacht und einen schönen Spitz. Oben habe ich mir den so ein bisschen abgerundet. Ich finde, irgendwas hat er. Hat sowas von Schäfer, so, ne? Müsste man nur noch irgendwie hier so einen Haken dran kriegen, dass man die Schafe auch wieder. Aber ich habe erstmal einen Wanderstock. Cool. Gut. Jetzt versuche ich mir mal einen Löffel zu schnitzen. Überleg noch kurz die Länge. Ja, und dann mal sehen. Ne? Nimmt auf jeden Fall schon so ein bisschen Form an, aber es ist eine Sauarbeit. Es ist in der Tat das allererste Mal, dass ich mir einen Holzlöffel selber schnitze. Ich wollte es schon immer mal ausprobieren, aber irgendwie ist es an mir vorbeigegangen. Ja, ich habe schon mal so einen Piekser oder keine Ahnung, einen Wanderstock oder sowas gemacht, aber wie gesagt, Löffel bisher noch nicht. Bin auch kein Profi, was das betrifft. Sieht ziemlich langweilig aus, aber muss man mal ausprobieren. Macht irgendwie doch Laune. Und wenn ich dann hinterher meinen Löffel habe, ja, ich bin gespannt. Ja, nimmt langsam Gestalt an.
Schön Chili-Modus. Also Löffel ist fast fertig. Hat auch jetzt ein bisschen gedauert. Ist natürlich noch ein bisschen Feinschliff. Ich habe Löffel selber gemacht, mein erster. Geht auch voll gut von der Größe her und so. Passt echt geil. Cool. Freue ich mich. Den roten Baron, den hat es gepackt. Wir haben uns jetzt ganz viele von diesen Stöckern hier besorgt und machen daraus Wanderstöcker. Ein bisschen Rohmaterial. Die sind so geil verdreht irgendwie. So eine geile Aktion, wenn man vielleicht ja, mal keine Kohle hat und ein Geschenk machen will. Ne? Mein Löffel, mein erster. Ich bin so stolz. Das ist echt cool geworden. Ah, noch ein bisschen Feinschliff. Und dann wird das schon ein richtig geiles Ding. Das macht ohne Laune. Ich muss gleich mal in die Messer einmal mal schärfen, die werden schon langsam stumpf. Das ist ja wie in der Fabrik hier. Jo. Eigentlich sind wir hier, um zu angeln, aber eigentlich sind wir hier, um Spaß zu haben. Wir beschäftigen uns mit Holz, Schweden-Schach spielen wir jetzt auch nochmal. Wir haben jetzt erstmal so viel Fisch gefangen, dass wir auf jeden Fall gut was zu essen hatten. Das reicht dann jetzt auch erstmal, also auch wenn das ein Sport ist. Ich brauche nur so viel, wie wir vermampfen und der Rest geht da wieder rein, wenn der Haken nicht so weit verschluckt ist. Ja, wir chillen hier, wir schlafen hier, wir beschäftigen uns und den roten Baron haue ich gleich auch noch mal eine rein. Der komplette Wahnsinn. Wir haben ganz viele Stöcke jetzt hier besorgt. Ganz geiles Teil. Ich will noch mal alles zeigen und dann höre ich auch auf, dann machen wir was anderes. Den habe ich als erstes hier mal gemacht, auch so ein ganz normaler Stock. Welchen ich richtig mega geil finde, ist der hier. Ja, der schockt doch, oder? Ist alles noch nicht ganz fertig, muss noch Feinschliff gemacht werden. Hier oben mit dem Knauf, das will ich richtig rund haben hinterher. Und dann werde ich den noch verzieren, dann mache ich Branding rein, da kommen noch ein paar auf mich personalisierte Geschichten. Der rote Baron, der hintere Kamera ist, der hat heute... Er hat gerade eine Angel durchgebrochen. Jetzt beim Film bleibt er an der, kannst du ja mal hinzeigen, an der Rinde hängen. Ich glaube, ich hau ihn heute noch so einen Stock auf den Kopf. Der ist auch cool, ne? Jo. Ist das was für alte Leute? Ey, ohne Scheiß, nochmal der Tipp. Wenn man mal keine Kohle hat für irgendein Geburtstagsgeschenk oder sowas, geht raus, sucht euch so einen Stock, einmal kurz rüber geschnitzt. Ich würde mich da mega drüber freuen, weil selbst gemacht. Und hier nochmal mein erster selbstgemachter Löffel. Ne? Der ist mega geil. Vielleicht noch ein bisschen lang, aber ich habe gedacht, ich will den zum Rühren nehmen und vielleicht zum Essen. Ich habe einen Löffel selber gemacht. Ich habe einen Löffel selber gemacht. Cool. Ja, gut, für jetzt. Einen mache ich noch und dann höre ich aber auf. Oder wollen wir Schweden-Schach spielen? Schweden-Schach? Können wir. Können wir. Die sind ja erstmal ganz gut bedient hier. Geile Scheiße. Das neue Gesicht ist unser Schrödi. Hallo. Cooler Typ. Bringt uns immer hier leckere Geschichten mit Beste vom besten Fleisch. Obwohl ich glaube, das ist das Suppenfleisch, was zu Hause nicht mehr gebraucht wird. Ja, wir haben zwar ordentlich Fische auch gefangen und bereiten wir auch zu.
Aber so ein Steak als kleine Vorspeise, so geht immer. Immer. Tomate, ein bisschen hier Salzkram. Dann haben wir hinterher noch ein paar Datteln im Speckmantel, ein bisschen Brot. Wir lassen uns das richtig gut gehen. Jo. Danke, Schrödi. Danke, Schrödi. Bitte. Seinen Hund haben wir gerade im Auto eingesperrt, weil der würde nicht so gern fallen. Nee. Der nascht die Pfanne dann alleine weg. Ja, Fisch haben wir echt ein paar rausgeholt. Geht auch gerade wieder los. Wir haben jetzt ein Biss nach dem anderen. Und sind da gute Dinge, dass wir noch was rausholen. Wir wollen heute Abend dann umstellen auf Grund, wollen wir ein bisschen auf Aal gehen. Nutri haben wir hier gesehen, konnte ich leider nicht filmen, weil ich nicht dran gedacht habe. Aber auf der Insel lebt er wohl, oder eine ganze Familie oder wie auch immer. Ja, ich habe gesehen. Wenn man den roten Baron sowas kaufen schickt, also Steaks, der kommt dann mit Rind zwar an, aber ist dann Suppenfleisch. Von der Kniescheibe. Er hat immer ein bisschen Stacheldraht im Portemonnaie, ne? Ich habe bisher alles auf Bienenmade gefangen, ne? Ah, ist ein kleiner Scheißer, glaube ich. Oder abgefällt. Ist dran alles, ne? Den kriegen wir noch. Ja, ist nicht ganz hygienisch, aber ein bisschen Dreck reinigt den Magen. Ne? Und auch hier, die schmecken richtig geil immer, ne? Haha, ist so. Oh, scheiße. Ey, mach meine Angel nicht kaputt, ne? Also ist hier kein Forellenpuff, das ist ein Privatteich, hier ist auch alles drin. Aber im Moment holen wir nur Forellen raus, die haben ein paar hier reingesetzt. Legen wir jetzt mit Absicht ein bisschen die Schnurbremse auf. Aber es gibt eben verschiedene Möglichkeiten. Entweder man reißt den Fisch ans Ufer, was absolut Quälerei ist, oder man lässt ihn müde arbeiten, so wie jetzt. Das heißt, man gibt ihm ein bisschen Schnur, dass er langsam müde wird und wenn er irgendwann Luft gezogen hat, dann wird er automatisch, wie man auch schon hört, automatisch müde. So, kommt er wieder ein bisschen dichter, jetzt kann ich wieder ein bisschen Schnur ranholen. Meine Steaks verbrennen. Fresher Fisch. Ah, ich finde auch der Kescher ist ganz wichtig. Wenn die rausziehen, gibt es ja auch Leute, die das so machen, ne? Genau, dann schön Richtung Kescher führen. Wunderbar, ist ein schönes Exemplar. Schönes Ding, ja. Das schmeckt so geil. Schön Steak. Ey, Roter Baron, habe ich fertig hier für dich, ne? Immer wenn ich am Essen bin. Wow. Ja, das sieht so noch gut damit. Mhm. Mhm. Und machst nix. Texturen kannst du gut, ne? Ja, so eine kleine Forelle hier. Sehr cool. Petri, heil! Danke dir.
Was war das? Petri-Dank. Aha. Das ist voll kacke, wenn du Jäger und so dabei hast, so Fachpersonal, die wissen immer, das wird besser, ne? Aber wir machen noch ein bisschen Lagerfeuerstimmung und angeln nebenbei auch noch. Haben jetzt ein bisschen auf Grund umgebaut und wollen mal gucken, ob wir vielleicht einen Aal oder irgendwas anderes rausziehen. Fisch ist auf jeden Fall drin, haben auch immer wieder Bisse. Und ansonsten sitzen wir halt am Lagerfeuer, genießen und dann geht es morgen früh weiter. Hallo, Kröten. Moin moin, herrlich gepennt, aber es ist irgendwie ein bisschen am Regnen, irgendwie nass kalt. Naja, nicht das beste Wetter, aber wir werden noch ein bisschen angeln und dann packen wir gleich wieder ein und dann werden wir in ein weiteres Abenteuer fahren. Mal gucken, wo wir hinfahren, was wir machen. Erstmal in den Tag starten und einen Kaffee trinken. Keine Eierschalen drin haben. Okay, wie schon erwähnt, jetzt gibt es hier Frühstück, Spiegelei mit Speck. Das ist richtig geil, das riecht auch richtig gut schon. So, noch eins rein. Spiegelei mit Speck. Nebenbei noch ein bisschen Kaffeewasser. Ja, eigentlich sind wir noch im Angeln, räumen gleich auf, packen zusammen und werden den Spot dann hier verlassen. Somit endet dann auch dieses Video, dieses kleine Angelabenteuer. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da. Wenn noch nicht passiert, Kanal abonnieren, die Glocke einschalten, dann verpasst ihr nichts. Und freut euch auf die nächsten Videos. Ich hau jetzt ein Abenteuer nach dem anderen raus. Haut rein.